Heute mal ein ganz kurzes Video für all diejenigen, die gern die Zoe starten würden, ohne aufs Bremspedal treten zu müssen. Normalerweise ist es so, wir treten aufs Bremspedal und können die Zoe einschalten. Wenn wir nicht aufs Bremspedal treten, kriegen wir so eine schöne Meldung. Natürlich kann man das auch alles wieder im DDT for All ändern. Das machen wir mal kurz. Hier sind wir dann in DDT for All. Wir gehen wieder in die Zoe, öffnen UHC, BCM95-SW25-Version 1.1 und öffnen hier dann Features Activation Logic und gehen dann auf Konfiguration. Dann haben wir diesen Bildschirm hier vor uns. Etwas unübersichtlich, aber dann haben wir hier in dem Bereich Start with Pedal Press. Das ist im Endeffekt dieser Kombi-Start, dass man die Starttaste drücken muss und gleichzeitig das Bremspedal. Das ist jetzt in dem im Endeffekt hier gerade mit With ausgewiesen, das heißt, dass man es machen muss. Das ändern wir auf Without, also ohne. Dann gehen wir in den Expertenmodus. Senden den Befehl und sehen jetzt, dass im Steuergerät ohne hinterlegt ist. Wenn wir jetzt versuchen, die Zoe anzumachen, müsste es theoretisch ohne das Treten vom Bremspedal funktionieren. Nachdem wir dann die entsprechende Einstellung in DDT for All geändert haben, können wir jetzt einfach auf den Startknopf drücken, ohne auf die Bremse zu treten, und die Zoe geht an.